Wie? DSO-Talk? Ist schon wieder Freitag? Nein, natürlich nicht, denn heute gibt es eine Sonderaufnahme des DSO-Talks zu den neuen Spielinhalten, die wir bei unserem Besuch bei Blue Byte kennengelernt haben. Also begebt euch jetzt mit uns auf eine Reise zu den Nordmännern und lasst uns sehen, was es dort Neues zu erleben gibt. Und die Gabby macht den Anfang. Ja, wir, das DSO-Talk-Team, wir haben am 13.10. diesen Jahres, also 2017, die Gelegenheit gehabt, bei Blue Byte mal vor Ort zu sein. Was wir dort alles erlebt haben, haben wir ja bereits schon im Talk 194 erzählt. Aber dort haben wir nicht über die konkreten Neuerungen gesprochen, die wir sehen durften. Und an der Stelle möchten wir jetzt das mal machen und ein bisschen euch das nochmal näher bringen, was wir dort alles sehen durften. Alle jetzt vorgestellten Informationen stellen den aktuellen Entwicklungsstand in der Pre-Alpha dar und können sich bis zum endgültigen Release also noch ändern. Oder vielleicht schaffen sie es auch gar nicht ins Spiel. Also nagelt uns nicht darauf fest, dass das ins Spiel kommt. Da wir vor Ort einen Teil der neuen Inhalte sehen und testen durften, haben wir im Anschluss des Tests dem Game Design unser Feedback gegeben. Wann die neuen Features kommen werden, ist uns aber leider noch nicht bekannt. Also zu den neuen Features. Es wird eine neue Kampagne geben mit dem Namen Mountain Clan Kampagne oder auch auf Deutsch frei übersetzt Gebirgsclan-Kampagne. Diese neue Kampagne in der Buchkategorie des Excelsior ist für Spieler in einem höheren Levelbereich ausgelegt. Stufe 65 plus wird es vermutlich sein. Und umfasst nach der neuen Schwierigkeitsskala die Bereiche 12 bis 14. Bisher hatten wir ja nur bis 13. Also ein Abenteuer, was noch eine Nummer härter sein wird, wird uns dann wohl vermutlich erwarten. Hierbei handelt es sich um eine lineare Kampagne. Das heißt, man bekommt, wie bei der bösen Königinnen-Kampagne, immer ein Folge-AT. Was soll die neue Kampagne interessant machen? Es soll neue, einzigartige Umgebungen bzw. Landschaften geben. Die Kampagne soll eine Herausforderung mit neuen Spielmechaniken für die Spielerschaft darstellen und soll zudem einzigartige Belohnungen geben. Im Folgenden werden wir euch Informationen zur Umgebung, den Spielmechaniken und den Belohnungen bzw. Neuerungen geben. Dazu jetzt mehr von Stefan. Ja, das ist richtig, Gabi, danke. Einer der wichtigsten Neuerungen im Hinblick auf die Gestaltung der Kampagne-Abenteuer ist, dass sie nicht wie bisher auf einer Insel jeweils gespielt werden, sondern die Kampagne soll als Ganzes auf einer größeren Insel und das haben wir dann Kontinent dann stattfinden. Also wir haben eine Küstenlandschaft und dann geht es halt eben dann in verschiedenen Landschaften dann weiter. Also wir haben eine Küstenregion, dann, weil wir halt eben ein bisschen nördlicher sind, auch entsprechend Tundragebenen oder auch Gebirgslandschaften. Wie das im Einzelnen aussehen wird oder aussehen könnte, das ist, glaube ich, so noch nicht ganz klar, aber das wird man ja sehen. Und daraus geht dann eine Geschichte hervor, die dann so ganz grob gesagt die Entwicklung baut auf die Reise in den Norden auf, also in die Heimat der Nordmänner. Und logischerweise beginnt man wiederum natürlich an der Küste. Und mit jeder weiteren Unternehmung geht dann die Reise in den Norden dann immer weiter. Eindrücke, wie man sich die Umgebung grob vorstellen kann man jetzt an dieser Stelle an den Bildern, die wir dann entsprechend netterweise zugeschickt bekommen haben, dann so einen ganz groben Einblick dann auch erkennen. Einer der zentralen Bereiche, wie ja auch unser Hintergrund ist, das könnte zum Beispiel ein Dorf sein. Und in dem kann man dann auch Aufträge bekommen, die dann zu anderen Punkten dann führen können. Und der Weg könnte dann halt eben zum Beispiel in einen Wald oder in eine Ruine dann führen oder halt eben noch andere Orte.
Aber welche das dann sind oder wie sie halt eben dann aussehen, das soll noch eine Überraschung bleiben. Und dafür benutzt man auch die bereits bekannten Mechaniken der Unternehmungen, also die Kombination zwischen Förderungen und Kämpfen, die kommt hier dann auch wieder zum Tragen. Der zweite Bereich oder halt eben ein anderer Bereich umfasst das Thema Überleben. Und da wir sind ja im hohen Norden und ja, wir müssen wirklich um unser Überleben kämpfen. Und man muss entsprechend Entscheidungen treffen, welche halt eben unser Überleben ermöglichen soll. Und um diese Entscheidungen treffen zu können, wird das Quest-System, also das Questbuch, ein bisschen dynamischer gestaltet. Also es ist nicht so wie bisher hier eine Quest nach der anderen, sondern es wird ein bisschen dynamischer werden. Da kann man sich auf jeden Fall schon mal darauf freuen, dass man so ein bisschen mehr Variablen da drin hat. Während der Reise muss man auch einen Weg durch die Berge finden, indem man auf einen schmalen Pfaden durch die Gegend wandert, wo man dann auch wieder eigene Entscheidungen treffen muss, um halt eben den Weg weisen zu können. Zudem wird man auch noch neue Verbündete treffen und man kann mehr über ihre außergewöhnlichen Legenden dann auch erfahren, die einem vielleicht auch helfen. Das wissen wir selber auch nicht. Schauen wir mal. Bloß diese ganzen neuen Verbündeten, die ja da irgendwo ja sein sollen, die wird man leider Gottes erstmal gar nicht sehen, weil es wird wieder der Nebel, wie er da auf der Heimatinsel schon zu sehen war, der wird dann auch wieder erscheinen in dieser Kampagne. Das heißt, jeder Fortschritt wird halt eben immer so eine kleine Überraschung, so ein kleines Spannungselement dann sein und entsprechend weiß man erstmal nicht, was sich unter Nebel alles befindet. Unter dem Nebel könnten dann auch neue Gebäude sein, also Gebäude mit hohen Lebenspunkten, die dann wiederum die Taktiker wahrscheinlich freuen wird, weil je mehr Lebenspunkte oder höher die Lebenspunkte eines Gebäudes sind, desto spannender oder halt eben abwechslungsreicher werden dann auch die Kämpfe dann sein. Und in den Lagern selber wird auch ein hoher Fokus auf Einheitenkombination gesetzt. Das bedeutet, dass man anhand der Einheitenkombination sich als Spieler, und das macht wohl auch den Schwierigkeitsgrad dann auch mit aus, den Gaby angesprochen hat, dass man da sich schon ein bisschen überlegen sollte, wie man denn jetzt da herangeht, was dann wiederum auch ein höheren Spannungselement oder halt eben mehr Möglichkeiten auch in der Taktik dann geben wird. Das wird natürlich dann auch noch begünstigt durch die Möglichkeiten, die wir jetzt mit dem Talentbaum für die Generäle haben. Und damit können wir diesen Talentbaum hoffentlich dann auch ein bisschen noch besser nutzen, als wir es wahrscheinlich jetzt schon sowieso schon tun. Bloß die ganze Sache wird zudem als weitere Schwierigkeit noch erschwert. Und zwar ist geplant, dass man eine neue Förderungstyp, also sogenannte Deep Buffs, halt eben ins Spiel reinbringt. Also es wird wetterbedingte Phänomene dann geben, die halt eben das Ganze ein bisschen einschränken oder halt eben variieren. Muss man mal sehen, wie das dann wirklich dann aussieht. Aber es wird noch eine zusätzliche Schwierigkeit mit eingebaut werden, damit halt eben auch für die höheren Level dann entsprechend auch die Herausforderung auch da ist, zu der ja immer gerufen wird. Ja, und zu guter Letzt wird es neben dem Nordmann-Volk, da geht die Reise ja hin, wird es auch noch neue Gegner geben. Also Gegner, die wir bisher noch nicht hatten, die wir auch nicht kennen, aber welche das sind, beziehungsweise was die können, kann ich zu diesem Zeitpunkt leider nicht eingehen. Worauf wir aber, glaube ich, eingehen können, das sind die Belohnungen, wenn man den ganzen beschwerlichen Weg überhaupt mal gegangen ist. Und ich glaube, da kann Bourbon uns ein bisschen mehr erzählen, oder? Ja, richtig. Also
Zu den Belohnungen, die es halt in der neuen Kampagne geben wird, können wir ein bisschen was sagen. Es wird dann also eben nicht nur neue Abenteuer geben in der Form einer neuen Kampagne, sondern es wird auch eben dann eine Reihe an Gebäuden und Gegenständen als Belohnung geben, die man ja so in anderen Abenteuern nicht bekommen kann. Da wäre als wahrscheinlich wichtigste Neuerung zu nennen, dass es ein neues episches Gebäude geben wird. Also neben dem epischen Hof und der Holzverarbeitungsstätte wird es dann noch eine epische Schmiede geben. Diese Schmiede dient sozusagen gleichermaßen als Schmelze als eben auch als Waffenschmiede und beinhaltet 5 Rohstoffe, die man dort verarbeiten kann. Das sind Bronze, Eisen, Stahl, Titan und Platinum oder Platin. Und ja, es sind also 5 Rohstoffe, jeweils die Schmelze, jeweils der Schmied. Das heißt, wir haben dann bis zu 10 Produktionsketten in diesem Schmied. Und es kann eben für jede Produktionskette dann durch das Spielen der Kampagne können halt eben zusätzliche Rezepte für ein Upgrade erspielt werden. Also 5 zusätzliche Upgrades für jede Produktionskette mal 10 Produktionsketten, dann wären wir also bei 50 Rezepten, die man bräuchte. Also wird man diese Kampagne wohl mindestens auch 50 Mal spielen müssen, wenn man die wirklich voll ausbauen möchte. Ja, das ist so, das ist so die große Neuerung. Es gibt dann auch, wie gesagt, noch andere Gegenstände und Gebäude. Da sei jetzt nochmal die Räucherkammer zu nennen. Wie die von der Mechanik her genau funktionieren wird, weiß ich selber nicht. Soweit kann ich nur sagen, dass sie ähnlich wie ein Proviantlager funktionieren soll oder vielleicht auch das Proviantlager verbessern soll, das aktuelle. Das weiß ich, wie gesagt, nicht, wie da genau die Mechanik ist. Auf jeden Fall wird es irgendein Gebäude, mit dem man irgendwas herstellen kann, und in dem Zuge soll dann zum Beispiel auch ein neuer Gebäudebuff hinzugefügt werden, das Fischsteak. Das soll also ähnlich wie bei dem gegrillten Steak dann die Förderung oder die Gebäudeproduktion erhöhen. Das kann man dann da zum Beispiel herstellen. Außerdem ist da auch so eine kleine neue Mechanik geplant, und zwar, dass man diese Räucherkammer dann nicht ausbaut oder in dem Sinne ausbaut, wie wir es vom Proviantlager her kennen, sondern dass man sozusagen mehrere Räucherkammern bauen kann, und je mehr man hat, desto geringer ist dann die Produktionszeit. Also jedes zusätzliche Gebäude verringert oder jede zusätzliche Räucherkammer verringert dann die Produktionszeit. Zum Beispiel für so ein Fischsteak. Genau, wie das alles genau funktioniert, das ist insofern noch nicht klar, und da wissen wir selber noch nicht, wie das funktioniert. Dann gibt es auch noch 2 Gebäude, die geplant sind, wo aber dann auch noch nicht klar ist, ob die ihren Weg ins Spiel finden werden, was sie genau können werden und ja, ob sie vielleicht sogar auch noch wieder rausfallen. Ein Gebäude wäre die Methalle. Also wir sind ja hier bei den Wikingern im Norden, und die brauchen natürlich dann auch ähnlich wie eine Taverne irgendein Gebäude, wo sie dann ihren Met trinken können, und das wäre dann die Methalle. Da ist wie gesagt nicht klar, was die genau können soll. Und dann gibt es noch das Gebäude Festungsruine. Auch hier ist nicht klar, wie sie aussieht, was sie kann. Und als neuen Gegenstand, den man dann wohl auch aus den Abenteuern bekommt, ist das Obsidian-Hufeisen. Das ist sozusagen nochmal eine verbesserte Version des Platin-Hufeisens. Und das wird man dann wohl in diesen Abenteuern als Belohnung, als Spezialbelohnung noch bekommen. Ja, das ist erstmal so der grobe Überblick von den Sachen, ja, die irgendwie geplant sind. Ich denke, das sind schon mal ganz gute Aussichten. Insgesamt auch, dass wir neue Spielinhalte kriegen und interessante Spielinhalte, die uns auch wieder ein bisschen beschäftigen längere Zeit. Ich denke, dass wir hier ja,
uns auf was freuen können. Ja, so viel erstmal zu den Neuerungen, die uns erwarten könnten. Betonung auf könnten. Nagelt uns auf nichts fest. Es kann an allem noch gearbeitet werden. An dieser Stelle dann auch, wenn ihr irgendwelche Fragen habt zu diesen Neuerungen. Wir können leider nicht weiter drüber reden. Das ist das Einzige, was wir bisher dazu sagen können. Wir haben einen Knebelvertrag mit BB und wir dürfen nichts sagen. Von daher tut uns das echt leid. Aber es ist ja schon mal einiges, was wir euch mitteilen können. An dieser Stelle einmal ein Danke an unseren Nitram für all die Arbeit und das ganze Nerven der BBler. Es hat Früchte getragen. Und nicht zu vergessen, auch vielen Dank an Blue Byte für die Einladung. Wir fühlen uns sehr geehrt, es hat sehr viel Spaß gemacht und hoffen, dass wir nochmal die Gelegenheit dazu bekommen. Ja, ansonsten, wenn ihr irgendwelche Fragen habt, die jetzt nicht unbedingt diese Neuerungen betreffen, könnt ihr das wie immer gerne machen über die üblichen Kanäle, wie zum Beispiel Twitter, Facebook, Siedlervision oder über unsere Mail dsotalk@gmail.com. Wir hören uns dann beim nächsten Mal wieder, wenn es heißt, willkommen zum 196. DSO Talk. Ich wünsche euch alles Gute. Bis dahin.